Schau dir das an. Dieser Bär hätte in der ersten Sekunde fast seinen Kopf verloren. Er wurde aus dem Hinterhalt überrascht, aber hier gibt es kein Opfer. Das sind zwei absolute Killer. Ein Schwarzbär ist kein niedliches Waldtier, sondern eine reine Überlebensmaschine. Seine Beißkraft liegt bei fast 60 Kilo pro Quadratzentimeter. Er zermalmt Knochen zu Staub, noch bevor das Opfer versteht, was passiert ist. Aber am gefährlichsten ist sein Gehirn. Im Verhältnis zum Körper hat er das größte Gehirn aller Raubtiere. Diese Bären brechen mühelos Autotüren auf, umgehen Fallen und erinnern sich noch nach Jahren an jeden einzelnen Meter ihres Reviers. Und wenn er dich jagen will, 0 Chancen. 56 Kilometer pro Stunde durch Unterholz, Felsen und steile Hänge. Das Terrain ist ihm völlig egal, er rast einfach wie ein Panzer ohne Bremsen. Was du hier siehst, ist kein Spiel, sondern ein gnadenloser Revierkampf. Der eine ist in die falsche Tür geraten, der andere fordert seinen Tribut. Abonnier den Kanal, wenn du wissen willst, wozu echte Raubtiere fähig sind.